Hos kümmt en Troll na? Pass mol auf, Tippler, du Betrüger. Brauch zwo Flaschen. Zeig mir deine Ware. Aber der hat nix mehr, schön. Scheißdreck. Was mach ich jetzt? Aber ich hab das Rezept. Ich kann mir das selber aa brauen. Wo war denn das? Was brauch ich denn dafür? Ich brauch Schnapsbeeren, die hab ich. Scheiße. Ich brauch 10 Schnapsbeeren. Zwei Heilpflanzen und eine Flasche. Für e Flaschen Schnaps. Scheißdreck. Schnapsbeeren, wo krieg ich denn die her? Oh. Wo is mei Snipper? Mir konnten Prozess mache do. Die blöden Viechern. Do schau her. Do hammer Schnapsbeeren. Gibt's do noch mehrer? Heilpflanzen. Jetzt mein ich, hab ich vier Stück. Scheißdreck. Brauch ich noch viere. Sechse brauch ich. Oder? Was hat er gesagt? Do steht drin, halt. 10 Schnapsbeeren. Und vier hab ich. Und e Flaschen. Scheiße, ich hab keine Flaschen. Aber der Zungs Flaschen is das kleinste Problem. Die Schnapsbeeren. Heilpflanze. No, nee, jetzt hab ich fünfe. Was is denn das? Echt, die liegen do rum. Geil. Sechs Stück. Viere noch. Und mein Snapper kommt nimmer. Herzinfarkt. Echt, Simmi. Ich hab's gleich. Brauch ich nur drei Stück. Was für eine Schande, ha? Bin der Held des Spiels und such Schnapsbeeren. Scavenger. Vier Stück. Die fressen mir meine Schnapsbeeren weg, ha? Sei du brav, gell? Runter. Mein Berg. Na gut, runter. Und der tot. Und ebenfalls tot. Es gibt wieder frisches Fleisch. Und ein Scavenger-Ei. Für Ostern. Waldbeeren? Ich brauch Schnapsbeeren, keine Waldbeeren. Das is ja grad. Feldnessel. Heilpflanzen. Schnapsbeeren, das heißt, zwei Stück da, wer kommt? Scheiße. Was denn? Was möcht er? Oh Gott, was ist da los? Irgendjemand hat mich entdeckt. Aber wer? Ach, Goblin, schön. Die Bewohner dieser Ruine da. Ja, hab ich gesehen, ha? Ja gut, jetzt wissen sie, dass ich da bin. Okay, tot. Wer noch? Da geht's außer. Keine Angst vor euch. War nix. Oh Gott, schun e ganze Armee. Hat er den Kopfschuss? Ja, schun, er hat Mut. Aua. Ja, gut. Wer noch? Ich hab noch mehr. Level up, jawohl. Sehr gut. Vielleicht sollt ich mal mei Schwert auspacke, ha? Ah, das auch. Moment, da lassen. Ja, haben denn die Goblins nicht immer Ding dabei gehabt? Schnapsbeeren? Kann nicht sein. Bleib drin. Keine Zeit jetzt. Waldbeeren, scheiße. Ich hab gemeint, die hätten Schnapsbeeren dabei. Doch schön. Geil. Das heißt, ich brauch eine noch. Jetzt kommt eine Beere noch. Moment einmal, hey. Jetzt mach ich dich fertig, ha? Ja, das war's, ey. Der eine verhaut die Goblin. Jetzt, Kumpel, werd nicht lästig. Geh weg. Tippler, brauch Hilfe. Hör auf zu nuggeln. Jetzt, Moment einmal. Jetzt brauch ich wahrscheinlich noch eine Beere, oder? Ja, eine noch. Und e Flaschen. Wo is denn der, ha? Goblin. Au, in den Schädel. Was, die alte Ruine bei Faring? Ach, das hab ich erfüllt. Das war die Ruine. Mir gar nicht aufgefallen. Waldbeeren. Scheiße. Brauch Goblinbeeren. Na, Schnapsbeeren. Feuernessel. Ja gut, da unten haben wir Vengarde schon. Also von der anderen Seite. Sonst haben wir Vengarde immer von der anderen Seite gesehen. Weil wir von Ardea gekommen sind. E Wildsau. Da schau her. Schon lange nimmer gesehen. Ich sollte eigentlich Beeren suchen, gell? Aber ich tu wieder was anderes. Also wie immer. Oh Gott, was ist denn das? Bin ich blöd? Da rennt der Drache rum. Wer närrischer. Eine ganze Armee von Wildschweinen. Herfer. Alter, ich hab die Herfer schon. Ja, das war's ja. Schee umbrocht. Scheißdreck. Ja gut, ich dät sagen, ich lass die Viecher in Ruh. Ein Gargoyle, was? Jetzt kommt doch die Wildsau. Jetzt bin ich im Spiel schon ziemlich fortgeschritten, aber die Wildsau is immer noch ein harter Gegner. Ein Gargoyle. Der is nei, gell? Aber mein Weg sollt mich eigentlich gar nicht dahinter führen. Ich such Schnapsbeeren. Und ich brauch aber einzelne noch. Und dann bin ich glücklich. Ja gut, nicht ganz glücklich. Ich brauch noch Flaschen auch noch. Aber die treib ich schon auf. Heilpflanzen. Oh Gott. Da hat der Gargoyle. Oh Gott, zwei Stück. Drei Stück. Scheißdreck. Ja, sind die stark, hä? Wahrscheinlich. Aber mit denen leg ich mich noch nicht an. Könnt ein dummer Fehler sein. Ich brauch eine Schnapsbeere. Oh, einzelne noch. Da is eine, ja? Ist das eine? Waldbeere. Scheiße. Gottes Willen, schön. Da kommst du nicht rauf. Außer du gehst außen rum. Da is eine schön. Oh Gott. Ich hab's. 10 Stück, bin ich fort. Ab dort die Mitte. Mitch. Geh in Deckung. Trolle kommen. Und er kommt auch noch daher. Ja gut, pass auf. Lass mich schauen. Ich hab jetzt Heilpflanzen hab ich 48, Schnapsbeeren 10 und ich brauch noch eine Flasche. Die Frage is, wo krieg ich die her? Wie wir wissen, sind die relativ rar gesät, die Flaschen. Die meisten hab ich immer verwendet für meine Heiltränke. Und es waren keine Mehrzweckflaschen. Sonst hätt ich wahrscheinlich die geleerten Flaschen aufgehoben. Wer verkauft denn was? Er da drin. Hat der was? Ich brauche Schnaps. Nordmarer Nebelgeist. Geh zu Flint. Er ist der Wirt. Ich habe keinen Schnaps. Hat er Flaschen? Zeig mir deine Ware. Brauch Flaschen. Flasche, gelangt die, ha? Nimm alle. Schmiedehammer, hab ich so einen? Schon, gell? Drei Stück hab ich. Am besten, du erledigst das selbst. Ja, gut. Ich hab jetzt eine Flasche. Gelangt die? Warte, ist es ein Unterschied zwischen Flasche und Fläschchen? Ich glaub, ich will das gar nicht hören. Gelangt schön. Das heißt, ich kann mir jetzt Ding brauen. Das hat uns gerade noch gefehlt. Allerdings brauch ich noch einen Alchemietisch. Am besten, du erledigst Wo ist denn so einer wieder? Geh mal raus. Haben die denn irgendwo einen Magier gehabt? Kann dir doch egal sein. Wo tun die, ha? Scheißdreck. Jetzt hab ich Flaschen, aber kein Tisch. Er hat auch nix. Scheißdreck. Ja, ich befürchte, ich muss woanders hinfliegen. Ich flieg jetzt. Nach Ardea. Wo is denn Ardea? Moment, auf der Null. Okay, Hokus Pokus. Weg bin ich.